Der Mulholland Drive in Los Angeles ist nicht nur eine gewöhnliche Straße, sondern eine legendäre Strecke, die sich durch die Hügel der Santa Monica Mountains erstreckt. Wir fahren an der Kreuzung Cahuenga-Woodrow Wilson auf den Mulholland Drive, das östliche Ende. Oder der Anfang, je nachdem von wo man kommt. Und den Mulholland Drive wollte ich unbedingt fahren, wenn wir schon in LA sind. Die Straße wurde nach William Mulholland benannt, einem Ingenieur, der im frühen 20. Jahrhundert eine Schlüsselrolle in der Wasserversorgung von Los Angeles spielte. Aber dazu gleich mehr. Wir werden nicht an jedem Aussichtspunkt stoppen. Der Mulholland Drive ist nicht unser einziges Ziel heute und dann kämen wir wirklich kaum vorwärts. Der Jerome C. Overlook ist aber der Aussichtspunkt, von dem man auch noch einen Blick auf das Hollywood Sign hat. Da wollen wir unbedingt halten. Okay, die Straße ist wirklich sehr eng, aber da es noch früh am Tag ist, ist auch nicht wirklich viel los. Jetzt also bitte Augen zu bei der Ein- und Ausfahrt, das darf man nämlich normalerweise nicht, also bitte nicht nachmachen. Die Geschichte des Mulholland Drive beginnt mit dem Bau des Los Angeles Aquädukts, einem beeindruckenden Ingenieurprojekt, das Wasser aus dem Owens Valley in die wachsende Stadt Los Angeles bringen sollte. William Mulholland leitete dieses Mammutprojekt und war maßgeblich daran beteiligt, die Stadt mit Wasser zu versorgen und das rasante Wachstum von Los Angeles zu ermöglichen. Der Mulholland Drive selbst wurde in den 1920er Jahren angelegt und diente ursprünglich als Zugangsstraße zu den Wasserversorgungseinrichtungen und Überwachungspunkten, die mit dem Aquädukt verbunden waren. Mit der Zeit entwickelte sich die Straße zu einer landschaftlichen Strecke durch die Hügel der Santa Monica Mountains, die die Kluft zwischen den exklusiven Villenvierteln in den Hollywood Hills und Bel Air überbrückte. Die Anwohner entlang des Mulholland Drive genießen nicht nur eine atemberaubende Aussicht, sondern auch eine gewisse Abgeschiedenheit und Privatsphäre, und das macht diese Region zu einem begehrten Wohngebiet. Mit dem nötigen Kleingeld natürlich, die Nachbarschaft von Stars und Sternchen dann aber inbegriffen. Marlon Brando, Warren Beatty, Madonna, Jack Nicholson, Bruce Willis und viele andere Stars, die sicher jeder kennt, lebten oder leben noch immer hier oben. Here, I want more out of life. The longer we stay here, our boots get stuck in the mud. Let's pack up a life, baby, and call it a night. 'Cause the longer we stay here, the harder the fight. I said, hey, yeah, call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, follow the spark. Ain't nothing but a one way.
kiss the past goodbye. I'm longing to live this free life I've been hearing about. You will see us howling like wolves in the night, 'cause nothing is stronger than wanting what you might get. I said, hey, yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way. Ain't no worries, ain't no worries. Don't you worry about a thing. Oh, 'cause as long as we're together, home can be a million different things. I said, hey, yeah, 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 call it a start. Es muss ja nicht. Ja, ist der Mensch kennt. Fahre ich einmal im Leben mal Holland Drive, ist hier eine Baustelle. The spark ain't nothing but a one way. Yeah, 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 call it a start by leaving behind what's breaking our hearts. I said, hey, yeah, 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 follow the spark. Ain't nothing but a one way. Mulholland Drive erstreckt sich über knapp 21 Meilen, also etwa 34 Kilometer, und die Aussichtspunkte bieten Panoramablicke auf Los Angeles und dem San Fernando Valley. Besonders beeindruckend soll der Blick nachts sein, aber ob ich diese enge und kurvige Straße nachts fahren würde, ich weiß es nicht. Aber es ist ein schönes Gefühl, diese berühmte und auch berüchtigte Straße zu fahren. Lohnt sich. Also für uns ein Must-Do, wenn man in LA ist. Zumindest einmal im Leben. Our boots get stuck in the mud. I can't seem to lift my head straight. Just laying in the shades with you. Win or lose, we take it easy. Day by day, oh, that's what we do. Watching people all stressed out, running through their lives, a game they play, 1,000 miles of sadness. I can be with you wherever, stay at home or in a foreign land. I can stay like this forever, 'cause I got the world in my hand. Don't you worry about tomorrow. Let's stay up until the morning light. Let the sun take care of your sorrow. And I promise the kids will be alright, 'cause we don't want them all stressed out, running for their lives, a game they play. Ja, die Straße und vor allem auch die Häuser könnten Geschichten erzählen. Vielleicht ganz gut, dass sie nicht reden können, oder?
sicher den meisten ein Begriff ist wohl Roman Polanski und sein Tiefer Fall. Was sich wirklich damals in 12850 Mulholland Drive abspielte, aber das Haus steht noch heute. Wen es mal hierher verschlägt und dann wissen möchte, ob und wo einer seiner liebsten Stars hier sein Zuhause hat, einfach mal googeln. Ist ja nicht überall so ein Datenschutz wie in Deutschland. Ganz ehrlich, haben wir auch gemacht und standen plötzlich vor dem Haus von... Nee, das sagen wir jetzt nicht, aber es war sehr aufregend. Natürlich haben wir nicht geklingelt, aber ein paar Fotos für das private Fotoalbum mit uns vor diesem tollen Haus gemacht.
fahren bis zur Kreuzung Encino Hills Drive. Hier links geht es noch Richtung San Vicente Mountain Park. Etwa noch eine Meile, aber die Straße soll nicht so gut befahrbar sein. Das war jetzt nur der Mulholland Drive. Wer mehr von unserem Tag sehen möchte, der darf gerne auf unserem Kanal stöbern. Da ist unsere komplette Reise unseres Lebens verewigt.